Und es entfüllt dich mit der Wärme, fern des Eises. Lass nicht zu, dass du hinabdrifftest in die Dunkelheit. Ihr werdet die Härte, die wir alle brauchen, von mir bekommen. Schickt allen euren Frust an sie heraus. Denn anders verstehen sie es nicht. Erst muss man sie anschreien und in den Boden stampfen, damit sie endlich wieder wachsen können. Wir werden niemals zulassen, dass diese Wilden weiter plündern und morgen und ehrlos unser geliebtes Atheron mit dem Blut guter Männer und Frauen besudelt. Also bleibt standhaft! Zögert nicht! Feugling, Elender! Bleibt standhaft! Da, wo wir stehen! Da, wo wir stehen! Da, wo wir stehen! Für Atheron! Für Atheron! Und nun, lasst uns Ihnen zeigen, was es heißt, Feigheit vor dem Feind zu zeigen. Sein Wohl über das der Armen und Bedürftigen zu stellen. Lasst uns Ihnen zeigen, lasst uns Ritterlichkeit und Tugendhaftigkeit in Ihr Lager, in Ihre Köpfe und in Ihre Herzen tragen!